Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Mein Name ist Dimi und heute packe ich einen relativ neuen Lautsprecher aus. Wurde zum ersten Mal im Mai 2019 auf der High-End vorgestellt und den packe ich heute aus. TAD aus der Evolution-Serie E1TX. Viel Spaß! So, hier stehen wir nun vor dem ersten Lautsprecher schon mal. Und ganz unten ist eine schöne Beschreibung, eine Bildbeschreibung, wie man diesen Lautsprecher auspackt. Dann fangen wir auch damit schon mal an. Erstmal soll ich sie kippen. Und dann nehme ich mir meinen Cutter zur Hand und soll schon mal die Seite aufschneiden. Dann nehme ich die obere Platte ab, die obere Decke. So, und jetzt sollte ich die eigentlich zu den Seiten wegklappen können. Sieht gut aus. Total einfach. So, und wenn ich mich an das letzte Bild recht erinnere, dann einfach nur hier oben nochmal abziehen. Und unten den unteren Teil auch nochmal wegziehen. Und da braucht man sich keine Sorgen machen, wenn man einfach nur unten wegzieht, bleibt der Lautsprecher wirklich nochmal so liegen, ne? Da kippt gar nichts. Und jetzt haben wir hier noch ein Accessory Pack oder Kit. So, das habe ich natürlich auch noch nie gesehen vorher. Da gucke ich auch zum ersten Mal rein. Hier haben wir einmal die Owner's Manual, also die Bedienungsanleitung. Und einmal die Garantiekarte mit der Seriennummer. So, und wenn wir das Paket einmal aufmachen, dann haben wir hier die Spikes. Was haben wir hier? Die Brücken, die Kabelbrücken. Und ein Tuch, um die Lautsprecher sauber zu machen. Ich sehe keine Handschuhe in dem Fall, deswegen werde ich mir gerade selber welche holen. So, Handschuhe habe ich geholt, wie ihr seht. Ja, ich bin schon selber sehr gespannt darauf. Ich freue mich schon lange auf diese Lautsprecher. Ja. Bisschen runter schieben und dann hoch. Oh ja, hat auch ein bisschen Gewicht. Zack. Das war total einfach, wirklich leicht. Auch sehr schnell ausgepackt. Und rein optisch erstmal echt ein Hingucker für meinen Geschmack. Ich meine, das ist immer eine Geschmacksfrage, das ist klar. Aber ich finde, sie ist echt ein Hingucker. Schaut mal hier von der Seite. Das hier ist eine Bassreflexöffnung. Auch ungewöhnlich. Die meisten haben eine Bassreflexöffnung hinten oder gar nicht. Und da hier keine Bassreflexöffnung hinten ist, denken auch viele, das ist eine geschlossene Box. Ist es aber in dem Fall nicht, ne? So, und jetzt schraube ich nochmal die Spikes an. Wie ihr seht,
haben wir 3 Spikes. Etwas ungewöhnlich, aber wenn ich das hier richtig sehe, mache ich die 2 Spikes oben und einen hinten in der Mitte. Und dann habe ich hier noch 2 weitere Füße, die hinten links, rechts rangeschraubt werden und damit für Stabilisierung sorgen. Und so sehen die Füße aus. So, was jetzt noch fehlt, sind die Brücken, die Kabelbrücken. Die werde ich auch noch mal eben anschließen. Denn in dem Fall möchte ich die gleich auch anschließen an eine Yamaha Vorendstufenkombination. Und zwar die 5000er Kette. Und da nehme ich ein Single-Wire-Kabel, Lautsprecherkabel von Goldkabel. Und wenn ich ein Single-Wire-Kabel nehme, dann brauche ich auf jeden Fall die Brücken. Hätte ich ein B-Wire-Kabel genommen, dann hätte ich auch die Brücken auslassen können, ne? Und jetzt braucht ihr noch was ganz Spitzes. Ein Cutter könnte sich dafür eignen, da muss man aber ganz vorsichtig sein, um die Abdeckung der Lautsprecherterminals rauszunehmen, damit man Lautsprecherkabel anstöpseln kann, wenn das jetzt eine Bananensteckerform hat. Wie gesagt, da muss man ganz vorsichtig sein. Zum einen, dass man die Lautsprecherterminals nicht zerkratzt und auch nicht seine Finger abschneidet. Man kann nämlich ganz leicht wegrutschen. So, das war es einmal. Das war sehr einfach. Ich muss sagen, also da hat sich TAD wirklich Gedanken gemacht, wie man sehr einfach und praktisch einen Lautsprecher auspackt. Das hat mir sehr gefallen, das war wirklich easy. Rein optisch, habe ich schon erwähnt, gefällt mir der Lautsprecher sehr. Der Lautsprecher hat aber auch Besonderheiten, Eigenschaften. Vielleicht mal kurz erwähnt, es geht um den Beryllium-Hochtöner. An der Seite die Bassreflexöffnung und die Membran ist auch was ganz Besonderes bei TAD. Dazu werde ich aber ein weiteres Video drehen, das folgt in Kürze. Ich hoffe, das hat euch erstmal gefallen. Bis zum nächsten Mal, Dimi von Fidelity. Ciao.